see overshadowing these people? Anything but a human entity. And it's these entities that have passed through what we call history, and they have been the cement, the guiding force that has brought this conspiracy through to the present day. Scania S 650.
V8. Aber möchte ja irgendwann dann auch mal, ob man das Fahrzeug nicht mal anfahren, ne? Das ist schon von derselben System. Oh ja, ist gut, gell? Tschüss. Das Ding ist nicht immer wirklich, ich sehe die Hoffnung da in dem Immerhin. Oh, ja, Entschuldigung. Wir stehen hier alle und warten. Entschuldigung. So nochmal wieder reingeschaut, sorry. Genau. What the system has done is to keep from us the nature of the reality we're experiencing.